Die musikalische Erbauung für den 25. Januar 2022. Namenstag heute für Tim, Titus und Paula. Der 25. Januar ist unter anderem Gegenteiltag. Spanish Eyes, Willie Nelson, Julio Iglesias. Welthit von 1965, Almadino, Komponist Bert Kempfert. Nelson und Iglesias, die beiden. Was für eine Kombination. Von den beiden gibt's auch noch so einen Spezialsong, eine Erklärungshymne. To all the girls I've loved before. Jetzt aber besser. Einfach super. Willie Nelson, Julio Iglesias. Spanish Eyes. Ist gut. Wirklich gut. Kannste glauben. Los, geh rein. Hörst dir an. Und der Tag ist dein. Günther